Du hast mich gemacht und bereitet. Unterweise mich, dass ich deine Gebote lerne. Der 119. Psalm, der große Schöpfungslobpsalm, der in vielen Worten ganz ausschweifend, überschwänglich, überschäumend vor Glück Gott lobt. Du hast mich gemacht und bereitet. Und nun hilf mir, dass ich meinen Lebensweg gut gehen kann. Von den Geboten ist da die Rede. Die Gebote, die wir meistens als eingrenzend, als beschränkend erleben. Aber als Gott sie dem Volk der Israeliten gibt, als sie uns gegeben werden, da sind sie Ausdruck der Freiheit. Ich habe dich aus Ägyptenland, aus der Sklaverei befreit, sagt Gott. Und darum gebe ich dir diese Gebote. Gebote, Regeln, die uns helfen sollen, miteinander in dieser Welt zu leben. Gebote, die uns helfen sollen, uns gegenseitig anzunehmen. Gebote, die uns helfen sollen, die Gaben dieser Welt miteinander zu teilen. Gebote, die uns helfen sollen zu einem Leben in Freiheit und Selbstbestimmtheit. Du hast mich gemacht und bereitet, Herr. Unterweise mich, dass ich deine Gebote lerne. In der Übersetzung aus dem Hebräischen würde ich es etwas anders machen als Martin Luther. Ich würde nicht sagen, unterweise mich, sondern mache mich einsichtig. Der Unterschied ist, unterweise mich, da ist Gott derjenige, der etwas tun soll. Mache mich einsichtig, da lasse ich mich auf eine Veränderung ein. Da lasse ich mich darauf ein, dass mir die Augen geöffnet, das Herz geweitet wird. Mache mich einsichtig, dass ich deine Gebote lerne. Auch da wird deutlich, die Gebote, sie sind eine Richtschnur, aber wir müssen immer wieder aufs Neue lernen, wirklich damit umzugehen, lernen, sie ins Leben umzusetzen. Was heißt das, einen Menschen mit Liebe zu begegnen? Wir müssen es immer wieder aufs Neue lernen. Es ist keine eiserne Regel, die wir einhalten oder verstoßen können, sondern es geht um die Grundbeziehung, um die Beziehung zum anderen Menschen, die von Liebe geprägt sein soll, so wie Gottes Beziehung zu uns von seiner Liebe geprägt ist. Und im Begreifen, wie groß sich Gott uns zuwendet, wie wunderbar seine Schöpfung ist und wir als ein Teil dieser Schöpfung, aus dieser Einsicht kommt, Gott, verändere uns so, dass wir dich loben können, dass wir deine Liebe weitergeben, dass wir uns immer mehr an dich annähern, dass wir immer mehr lernen, den Menschen um uns herum, uns selbst und Gott mit Respekt und Liebe zu begegnen. Jeden Tag ein bisschen mehr. Amen. Wohl denen, die da wandeln vor Gott in Heiligkeit, nach seinem Worte handeln und lieben alle Zeit, die recht von Herzen suchen Gott und seine Zeugnis halten, sind stets bei ihm in Gnad. Von Herzensgrund ich spreche, dir sei Dank alle Zeit, weil du mich lehrst die Rechte deiner Gerechtigkeit. Die Gnad auf ferner mir gewähr, ich will dein Rechte halten. Verlass mich nimmermehr. Mein Herz hängt treu und feste an dem, was dein Wort lehrt. Herr, tu bei mir das Beste, sonst dich zu Schanden wird. Wenn du mich leitest, treuer Gott, so kann ich richtig laufen.
es bleibet ewiglich, so weit der Himmel geht, der stets bewegt sich. Dein Wahrheit bleibt zu aller Zeit, gleich wie der Grund der Erden. Durch deine Hand bereit. Herr, du erforschest mich und kennest mich. Ich sitze oder stehe auf, so weißt du es. Du verstehst meine Gedanken von ferne. Ich gehe oder liege, so bist du um mich und siehst alle meine Wege. Denn siehe, es ist kein Wort auf meiner Zunge, das du, Herr, nicht schon wüsstest. Erforsche mich, Gott, und erkenne mein Herz. Prüfe mich und erkenne, wie ich's meine. Und sieh, ob ich auf bösem Wege bin, und leite mich auf ewigem Wege. Amen.